Es war nicht so sehr sein ungewöhnliches Körpermaß, das ihn vor anderen Pottwalen auszeichnete, sondern seine eigentümliche, schneeweiße, gerunzelte Stirn und ein hoher, pyramidischer, weißer Buckel. Auch sein übriger Körper war gestreift, gefleckt und marmoriert, dass er sich am Ende seine charakteristische Bezeichnung als der weiße Wal erworben hatte. In der Tat, ein Name, der durch seine blendende Erscheinung wortwörtlich gerechtfertigt war, wenn man ihn am hellen Mittag durch ein dunkelblaues Gewässer gleiten sah. Moby Dick wurde gejagt. Mit Seilen, Harpunen und Speeren. Und er schien von allen gefallenen Engeln besessen zu sein. Seine Erscheinung war bestimmt von Rache, Vergeltung und ewiger Bösartigkeit. Die Harpunen lagen alle verdreht und verbogen in ihm. Wer von euch auch immer einen weißhäutigen Wal sichtet, mit runzliger Stirn und schiefem Kiefer, mit drei Löchern Steuerbords in seine Schwanzflosse gestochen, pass auf! Tod und Teufel, die Vögel, die kreisenden Vögel da hinten zeigen es an! Männer,